Hallo, mein Name ist Gregor und hier ist eine Piccolo-Trompete. Die Piccolo-Trompete ist sehr schön. Sie glänzt auch sehr schön. Ein bisschen silbrig, ein bisschen goldig. Die Piccolo-Trompete. Man kann mit ihr sehr tief spielen, aber auch sehr hoch spielen. Die Piccolo-Trompete ist klein, aber fein und schön. Ich spiele lieber nicht so gerne die Piccolo-Trompete. Ich kann das nicht so gut. Aber ich gebe es auch zu. Die Piccolo-Trompete. Die Piccolo-Trompete. Man kann mit ihr verschiedene Sachen spielen. Jetzt ist es mir ein bisschen schwindelig. Die Piccolo-Trompete. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und beim nächsten Mal schalt doch wieder rein. Tschüss. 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 Tschüss.